Ich weiß, dass ich nichts habe, was denn die Fackeln löschen. Das ist ein echtes Problem. Ich bringe nichts für Dinger und er ist zu weit weg, die Fackel von denen. Er hat keine Ratten mehr, die ihn beschütten. Nein! Wir haben Schmerzen an ihm, er lässt sich weniger machen. Komm zu mir! Setz! Das nächste Blut! Mit Gewissheit und Frieden! Weg, Dermitja! Zurecht! Der Punkt hat sich nicht länger! Er ist toll, er ist nicht zufrieden! Komm zu mir! Lasst uns ein sein! Bald werden sie sich uns anschließen! Jetzt, über! Genau sie ist! Schalt, er hat wieder gepennt. Wissen Sie? Schau, kein Engel! Wenn du solltest! Geil los, Amisio! Wer ist denn kein Blut schreien, Mann? Ich versuchte, du hast dein Blut schreien, Mann! Ich habe mein Fleisch geopfert, um das Bestige zu werden, wir alles bereit! Ihr seid nicht mit! Nicht zu rumstehen, Amisio! Cheerios! Wunder! Dies ist nicht noch ein Kreis! Wer will die Waffe in Erwacht? Was wird denn lesen? Der Zahre ist wohl nicht. Sie werden dich! Und seine Diener sollen sich bis zum Verwenden erleben. Fährt zurück, meine Schäfchen! Fährt zurück zu eurer Feister! Nein! Er schützt uns, Amisier! Du weißt wie du, wenn du weinst. Eigentlich so einfach, wenn man weiß, was man machen muss. Unglaublich, gell? Es ist vorbei. Hügo! Beruhige dich! Es ist vorbei! Hügo! Hügo! Beruhige dich! Es ist vorbei! Hügo! Es ist vorbei! Es ist vorbei! Wunder! Wunder! Vielen Dank.